Zusammen und willkommen zurück zu Jefe Totti! Jawohl, endlich die zweite Episode von meiner brandneuen Serie hier auf meinem Kanal ist endlich dus. Und ich hoffe, ihr feiert es so, wie auch ich die Serie jetzt bereits schon feiern tun. Und jetzt zeigen wir das mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und vergesst nicht, meinen Channel zu abonnieren, wenn ihr das noch nicht würden gemacht habt. Jetzt kommen wir aber zum wichtigsten Teil von der Episode, und zwar hat das der Grund, weil ich in der letzten und in der allerersten, in der Premiere-Episode mein Spiel verloren habe. Dort habe ich euch ja gefragt, ob ich trotz Niederlage meinen Spieler aufwerten darf, da es vielleicht sonst vielleicht nicht schaffen, um die Serie vor FIFA 17 abzuschließen. Es hat drei Kommentare gegeben, zwei haben gesagt, ja, ich darf trotz Niederlage upgraden, ein Kommentar ist, ja, ich darf upgraden, jedoch nur, wenn der Spieler Mindestwertung von 8 erreicht hat. Ich finde das eigentlich mit dem Mindestwert noch eine coole Idee. Jedoch habe ich auch eine viel geilere Idee, und zwar will ich euch mit einbinden. Das heißt, wenn ich ein Spiel verliere, dann dürfen ihr entscheiden, ob ich dann ein Upgrade darf machen oder nicht. Also das heisst, es ist nicht nur eine Entscheidung da, wenn der Totti-Spieler ist vom Match. Also wenn der Spieler ist, trotz Niederlage, das ist fix, wenn der Spieler mit der höchsten Wertung ist in einem Match, trotz Niederlage wird es ein Upgrade geben, wo ihr abstimmen dürft. Das ist schon mal etwas, was fix ist. Das andere ist, wenn eben ein normal, also normal, also der Totti ist, nein, Totti ist kein normaler Spieler, aber ihr wisst, was ich meine. Wenn einer von den anderen Spielern aus Totti die Höchstwertung hat und ich hätte verloren, dürfen ihr entscheiden, ob ihr das Upgrade machen dürft oder nicht. Wenn ihr es machen dürft, natürlich schreibt das unten in die Kommentarbox rein. Und dann ja, werden wir bei der nächsten Folge das Upgrade machen. Das Upgrade entscheidet jedoch gleich ich. Ihr dürft natürlich Vorschläge bringen, was für ein Spieler ich soll nehmen, und je nachdem werde ich das wirklich auch berücksichtigen. Wird man ja sehen. Also, Vorschläge sind immer sehr erwünscht. Jetzt kommen wir aber endlich zu der zweiten Folge und ich mache das mal das Upgrade, weil einfach zwei gesagt haben, ja, ich soll das machen, und somit ist die Mehrheit für das Upgrade. Also, der beste Spieler ist ja der Dumitru, unserer linken Flügel, und ja, der kommt jetzt mal aus der Mannschaft raus und der neue Spieler, den wir kriegen, ist logischerweise natürlich ein Silberspieler und da haben wir ihn, der Antonio Di Gaudio, und pam, unser neuer Spieler in der Mannschaft. Mit hammergeilen Wert. Tempo 92, Schuss 65, Passen 68, Dribbling 78 und ja, die anderen zwei Werte sind nicht so relevant. Aber ich denke mal, haben wir da wieder ein bisschen einen pesigen Spieler und hoffentlich bringt er uns auch etwas in dieser Mannschaft. Wir werden es sehen, sobald ich den ersten Gegner gefunden habe. Und jetzt sage ich einfach eins, ab geht's! Der Gegner ist endlich gefunden und okay. Der hat irgendetwas zusammengewürfelt. Mal schauen, was wir da herkriegen. Eigentlich müssen wir gewinnen, aber wir kennen mich ja, gegen so Teams habe ich immer extreme Mühe meistens. Aber trotzdem, ich versuche mein Bestes für euch. Und ja, da sehen wir jetzt natürlich noch unsere Logos und dann wird X gedruckt und das Spiel fängt jetzt an. Leider haben wir keinen Abpfiff, aber wir sind noch in der weißen Trikots und der Gegner hat hier schwarze. Und jetzt hoffen wir einfach, dass es gut geht. Schön abgefangen. Und jetzt der Totti. Der Totti kann schiessen, er schießt auch aber übers Goal. Oh, schön. Und jetzt da schön über, jawohl, perfekt gespielt. Perfekt gespielt. Nochmal querlegen und da haben wir es 1:0. Yes! Ich weiß, es ist so ein Goal, aber ich habe das müssen machen, weil sonst wäre der Schuss garantiert neben das Goal gegangen oder der Goalie hätte ihn gehabt. Und da haben wir es 1:0 vom Pettinari. Komm, ah, schön abgefangen. Durchspielen, Totti mit dem Schuss und wieder übers Goal. Totti! Was machst du? Ja, komm, Totti, komm. Da, jawohl, Totti, komm. Über die Passe, jawohl. Nächste Pass, jawohl. Und Finesse. Nein, der Goalie hebt. Das gibt's doch nicht. Aber jetzt. Schau das an. Schau das an, komm, unser Stürmer. Komm, bam, jawohl. 2:0. Ein bisschen durchgemogelt, aber wir sind durchgekommen und haben 2:0 geschossen. Für Rigoni. Der Gegner drückt wieder Start da. Das zweite Mal, ich weiß nicht, ob ich das erste Mal reingestellt habe, aber egal, er bricht ab. Rage Quit, jawohl, Sieg und somit können wir aufwerten. Und wer können wir aufwerten? Unser Stürmer, der Pettinari. Ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns gerade, sobald ich meinen Stürmer aufgewertet habe. Muriel, Muriel, keine Ahnung, wie der ausgesprochen wird, auf jeden Fall ist er unser neuer Stürmer und der hat ganz geile, kranke Wert. Tempo 88, Schuss 74, Dribbling 84, 4 Sterne Spezialbewegung und 4 Sterne schwacher Fuß. Und mit dem neuen Squad suchen wir jetzt den nächsten. Gegner. Da haben wir unseren zweiten Gegner, auch er da nicht mit extremer Chemie, aber natürlich mit dem Özil und vorne rechts hat er einen 5-Star-Skiller, keine Ahnung mehr, wie der heisst, müsste eigentlich schlagen. Wir werden es jetzt gerade sehen. Da der schöne erste Angriff, bringen wir die Flanken rein, aber sein Goalie kommt, aber da hinten haben wir wieder einen Spieler, der kriegt den Ball. Hey, lauf doch her! Let's Schuss! Aber was für ein Schuss? Nachschuss! 1:0! Aber was hat der Spieler vorher gemacht? Er hat einfach nicht her und schießen, aber egal. Der Ball ist irgendwie doch zu uns gekommen und wir schiessen schon in der vierten oder dritten, vierten Minute 1:0. Gegner da nach dem Anspiel kann er einfach durchlaufen. Nein, kann er nicht mehr, können doch noch aufhalten. So, Muriel, jawohl. Und da oben links läuft jetzt unser Silberspieler, der eine von diesen zwei, die wir haben. Aber komm, lauf, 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 komm, komm. Quer, nein, komm, rein, nein, komm, jetzt aber rein, nein, jetzt steht Offside. Weißt du, wäre das eine geile Kiste gewesen vom anderen Spieler, aber nein, er trifft Pfosten oder Latte, was auch immer. Aber wir können da gerade einen Fehler vom Gegner ausnutzen und jetzt haben wir den Freistoß. So, der Freistoß macht natürlich der Totti und ich habe keine Ahnung, wie der Freistoß schiessen kann. Auf jeden Fall hat er Huren Anlauf, er schießt. Boah! Ausser Pfosten. Oh, wäre das geil gewesen. Was für ein Hammerschuss. Oh, Fehler können wir noch ausnutzen? Nein. Goal, komm, komm, mach's Goal, mach's Goal. Nein! Was soll denn die Scheiße? Nein! Oh, Scheiße! Was hat mein Verteidiger da gemacht? Gar nicht gut, gar nicht gut, gar nicht gut, gar nicht gut. Ey, nein, greifen ihn an, greifen ihn an! Nein! Was ist das, ey? Was macht der scheiß Goalie? Ja, aber ey, ich geh doch her! Damis, ich geh doch her! Goalie, geh her! Was soll die verdammte Scheiße, hey? Geh an den Spieler an! Oh, schön, komm, Muriel, komm. Und jetzt tätsch noch nicht. Nein, schon wieder nicht so ein Pech. Aber jetzt, komm. Und rein mit dem Ball. Nein, das kann's doch nicht sein. Das kann's einfach nicht sein. Oh, abfangen. Totti. Schön, schön. Kommt Totti. Und jetzt, jawohl! 2:2. Irgendwie habe ich mich doch durchsetzen. Das ist nicht so fast Zufallsding, dass da am Ball bleiben, aber egal. Wir machen mehr als der verdiente Ausgleich. Ey, wo sind meine Verteidiger? Wo sind meine Verteidiger? Heiland, zack, sind die Scheiße. Schauen wir noch die Statistik an. Ich dominiere den huere Gegner, aber nein, ich mache die Kisten einfach nicht. Jetzt geht's ab in die zweite Halbzeit und ich hoffe, ich verwerte endlich meine Chancen. Ja, schau das an, wie viele Leute der da auf das Mal da hinten hat. Zack, ey, komm, komm. Ich weiß ja nicht, wer das ist, aber er macht einfach nur Scheiße, der Spieler. Oh, schön. Warte, komm, schön durchspielen. Und wir kriegen den Ball nicht, aber er hat den Ball immer direkt unter Kontrolle. Und jetzt durchspielen, komm. Nee, das gibt's einfach nicht. Das gibt's einfach nicht. Oh, jetzt schnell spielen. Zack, und jetzt über, jawohl. Jetzt haben wir den Platz. Jetzt haben wir den Platz. Aber haben wir auch das Tempo? Ja, wir haben halbwegs das Tempo. Und jetzt kommt Blanca und da haben wir den Ball und da haben wir auch 3:2. Was für eine geile Kiste. Ich glaube, der Muriel, ich glaube, hast du Muriel, wo die Kiste macht. Und wir, Volley abgelassen. Und ist es gewesen, jawohl, Luis Muriel, unser neuer Silberstürmer. Hat sich gelohnt, um den reinzutun. So, schön. Und dann über, jawohl. Oh, zack, nächster Pass. Boah, was für ein Pass. Und gibt's auch Kiste? Das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Komm, aber jetzt, zack, rein. Nein! Ich bin so unfähig vor dem Goal. Ich bin so scheiße unfähig vor dem Goal. Oh, das ist ein Fehler. Das habe ich jetzt gerade gesehen, dass er diesen Fehler macht. Und jetzt machen wir Kiste. Nein, das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Treffen wir noch einen huere Pfosten in so einer Situation. Jawohl, komm. Und da läuft unser Muriel. Komm, durch, komm, zack. Ey, Foul, Penalty! Hey, das gibt's doch nicht! Das gibt's einfach nicht daher. Das gibt's einfach nicht. Oh, schön. Zack, durchspielen. Jawohl. Und jetzt hauen wir einfach mal drauf. Und wieder Pfosten. Wieder Pfosten. Hey, das ist nicht zum Glauben. Jetzt komm. Gleich spielen nochmal. Können wir ihn überlegen. Da haben wir einen und er schießt aus Distanz und jawohl, 4:2. Was für eine geile Kiste. Was für eine geile Kiste. Und da haben wir gerade noch den Rage Quit. 4:0 und direkt der Rage Quit. Leider können wir uns aber die geile Kiste nicht in Wiederholung anschauen. Schade. Statistik, die zeigt, warum wir auch Rage Quit gemacht haben. Wir haben sowas von dominiert, einfach halt Goal ein bisschen spät geschossen, darum ist es so lang gegangen, aber egal. Wir haben gewonnen und dürfen somit upgraden. Und wer dürfen wir upgraden? Wir dürfen unseren Mittelfeldspieler, der Rigoni, aufwerten, da er eine 9,7 Wertung hat. Ich mache schnell die Abwertung und dann sehen wir uns gerade mit dem neuen Spieler im Team Jefe Totti. Die Formation ist angepasst, damit unser neuer Spieler, der Izco, auf seiner Position als ZM spielen kann. Und er hat hammergeile Werte, alles über 70, bis auf Schiessen. Aber Schiessen muss er nicht wirklich, da er mehr unsere Innenverteidigung, also die ganze Defensive, unterstützen soll, weil die ist schon extrem anfällig. Ich hoffe, dass das Team sich jetzt noch besser spielt als bisher. Wir werden es sehen im nächsten Spiel. Und da haben wir unseren nächsten Gegner. Das ist aber Norwegen, aber recht ist etwas ganz Eigenes. Ja, sehr interessantes Spiel und Just Quit, also der Gegner wird sicher verdammt stark sein, habe ich so richtig im Gefühl. Oder haben wir einen Grätscher und der kommt einfach mal durch. Scheiße, was mache ich da? Fehler, aber können wir abwehren? Nein! Das ist genau das, was ich meine mit dieser Verteidigung, die ist so scheiße. Oh. Und zum, ja genau, kommt er einfach so durch, weil meine Verteidigung so einen Scheiß machen. Er schießt, aber unser Goalie pariert. Ja, mit dieser Verteidigung so einem Gegner wird das verdammt schwer, verdammt schwer. Schön, schön, schön. Zack. Du, nein, wo passt er denn? Wo passt er jetzt denn? Egal, komm, angreifen, nein. Sehr schön, komm. Und er ist sicher wieder Offside gewesen, aber egal. Wir haben den Ball und jetzt pfeift er zu Offside. Ist ja klar, ich bin immer im Offside, was soll das, hey? Und er lässt natürlich alles durchlaufen. Er lässt alles durchlaufen. Das ist so ein Arsch. Ich hasse das so echt. So Leute hasse ich richtig. Und können wir das bestrafen? Und er geht raus, er quittet. Das ist ein Sieg. Das gilt als Sieg, obwohl er gut gespielt hat. Er geht raus. Und somit ist das ein Sieg. Perfekt, perfekt. Und da sehen wir auch gerade, wer unser bester Spieler war. Es ist der Goalie und somit dürfen wir unseren Goalie jetzt noch aufwerten. Und ja, was für ein Spieler das sein wird, das werden wir sehen in der nächsten Folge. Das verrate ich euch noch nicht. Und ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr lasst einen Daumen nach oben da für die Episode. Wenn ihr noch mehr und so von dem gesehen wollt, natürlich umso besser. Ich weiß gar nicht, was ich will schnarren. Ich bin so unvorbereitet jetzt auf das Abschließen von dem Video. Darum beende ich das einfach direkt und wünsche euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao. Ah, habe ich jetzt gekillt? Habe ich jetzt geholt? Oder hat er sich selber verrutscht? Man weiß es nicht, man weiß es nicht. Wenn ihr wisst, schreibt doch das unten in Kommentar. Ah, oh, fuck, schon gemeint, ich kann nicht verrutscht da.